Traminerinnen und Traminer, wir sind demnächst in München. Ich habe bereits meine Lederhose angezogen und ich möchte euch herzlich einladen, mit uns auf die Wiesn zu gehen, ins Herzkasperlzelt am 6. Oktober. Ungefähr um 8 Uhr werden wir anfangen. Wir werden aus großen Krügen Bier trinken und haben jede Menge Swing und Balkan im Gepäck. Das ist meine Nase und das ist die Hausdätschen.